Bonjour, Monsieur Mukwege. Bonjour. Bonjour. C'est un grand plaisir, un grand honneur d'avoir vous ici dans les divans rouges de la presse protestante. Guten Tag, wir freuen uns sehr, dass wir hier auf dem roten Sofa Sie jetzt interviewen dürfen. Mon français n'est pas si bien pour faire ça tout en français. Donc nous avons le plaisir aussi d'avoir Madame Delling. Mein Französisch reicht nicht ganz, darum haben wir Frau Delling eingeladen, die uns die Fragen ins Französische übersetzt. Herr Dr. Mukwege, wir reden hier über sehr, sehr schwierige Themen. Sie beschäftigen sich damit Ihr ganzes Leben und ich darf Sie kurz vorstellen, Sie sind der leitende Chirurg des Hospitals Panzi, ich hoffe, ich spreche das richtig raus, in Bukavu im Ostkongo und Sie operieren vergewaltigte Frauen. Meine erste Frage wäre, Sie haben und Ihr Team haben bereits in den letzten Jahren ungefähr 50.000 vergewaltigte Frauen operiert. Warum ist das nötig? Merci. Je suis ici à Kichentag pour pouvoir apporter beaucoup plus de témoignages par rapport à ce qui se passe à l'est de la République démocratique du Congo. Ja, vielen Dank. Ich bin hier zum Kirchentag gekommen, um unter anderem davon Zeugnis zu geben, was bei uns sich gegenwärtig immer wieder abspielt. Depuis 20 ans, il y a une guerre qui se passe dans l'est de la République démocratique du Congo et cette guerre se fait sur le corps des femmes. Seit 20 Jahren gibt es einen entsetzlichen Krieg im Kongo, in der Demokratischen Republik Kongo, und dieser Krieg wird vor allem auf dem Rücken der Frauen ausgetragen. À l'hôpital, donc les femmes qui nous arrivent dans un état de traumatisme physique qui porte surtout sur les organes génitaux, mais également un traumatisme psychologique assez profond. Die Frauen, die zu uns kommen, sind schwerst traumatisiert. Körperlich, weil ihre Geschlechtsorgane zerstört sind, und natürlich psychisch, weil sie aus allem herausgerissen sind, was ihr Umfeld ausmacht. Et souvent, nous procédons à des opérations qui permettent de rétablir donc la continence urinaire ou fécale ou réparer les organes génitaux détruits par la méchanceté humaine avec une violence extrême. Mais les opérations seules ne suffisent pas. C'est pour ça que nous avons également une santé mentale, puisque le traumatisme est très très profond et les soins physiques seuls ne suffisent pas. Wir versuchen natürlich zuallererst über die Operationen die wesentlichen Funktionen wie Wasserlassen oder die anderen Ausscheidungen wiederherzustellen, dass das möglich ist. Das reicht natürlich bei weitem nicht aus, denn die Frauen, die bei uns in psychischer Hinsicht zerstört ankommen, brauchen eben auch weitergehende Begleitung. Sie haben in früheren Interviews häufig gesagt, dass diese Art der Kriegsführung, der Massenvergewaltigung, die Familien und die Gesellschaft zerstören. Warum ist das so? Können Sie das erklären? En fait, lorsque le viol est utilisé comme arme de guerre, c'est une arme très très efficace. Wenn man Menschen vergewaltigt, dann richtet man eine Waffe gegen sie, und diese Waffe ist in diesem Fall ganz besonders effizient. C'est une arme efficace puisque ce que nous avions observé, c'est que lorsque les femmes sont violées en public, devant leurs maris, devant leurs enfants, devant leur communauté, ça crée une déshumanisation qui est très très profonde et fait que les personnes qui sont violées sont détruites physiquement, mais aussi
mentalement, mais également toutes les personnes autour qui voient ces actes d'atrocité sont détruites également mentalement. Wenn man sich vorstellt, dass diese Frauen in der Gegenwart ihrer Männer oder auch ihrer Kinder oder weiterer Personen vergewaltigt werden, dann sind nicht nur diese Frauen selbst, sondern alle anderen betroffen, schwer traumatisiert und alle weiteren, die mit ihnen zusammenleben, die Gemeinschaft aufrechterhalten, erleiden genau dasselbe Schicksal. Et en fait, les conséquences sont d'abord sur le plan physique, c'est détruire la capacité des femmes de pouvoir donner une progéniture, puisque ces viols massifs par plusieurs personnes à la fois, ça donne des infections qui détruisent l'appareil génital interne et externe, mais également ces introductions de corps étrangers dans l'appareil génital de la femme détruisent également sa capacité de détruire, de concevoir. Donc il y a une destruction de la capacité de la reproduction et donc entraîne une réduction démographique. Die Frauen sind natürlich in ganz umfassender Weise betroffen und zerstört. Wenn man sich vorstellt, dass ihre Geschlechtsorgane vollkommen zerstört sind, nicht nur der Vaginalbereich, sondern eben auch die Reproduktionsfähigkeit dadurch vollkommen genommen wird, dann ist das ein Angriff auf die gesamte Gemeinschaft, die über diese Frauen passiert. Mais également lorsque les enfants naissent issus du viol, ces enfants n'ont pas d'identité. Ce sont des enfants qui se retrouvent dans une communauté, mais il n'y a personne qui les reconnaît comme faisant partie de la communauté. Donc il y a une destruction du tissu social, puisque en fait les gens n'ont plus de filiation correcte et toutes les personnes qui subissent les viols perdent leur identité en quelque sorte. La femme violée ne se sent plus épouse. Le pasteur qui voit sa femme violée en sa présence perd ce sentiment d'être le leader. Le chef coutumier qui voit sa femme violée en sa présence, il perd cette capacité. Donc il y a une perte identitaire qui va se faire dans presque toute la communauté. Wenn man sich klar macht, dass diese Frauen in ihrer Gemeinde, jetzt muss ich mal rein, la première chose c'était un peu long. La première chose c'était quoi? Donc les enfants qui naissent. Oui, voilà. Wenn man sich klar macht, dass wenn die Frauen durch eine Vergewaltigung schwanger werden, dann stellt sich ja das Problem, dass niemand weiß oder niemand sie anerkennt, dass niemand die Vaterschaft anerkennt oder dass in irgendeiner Weise diese Kinder in die Gemeinschaft aufgenommen werden. Es gibt ja gar keine Gemeinschaft. Und aufgrund dieser Situation weiß man natürlich, dass der Zusammenhalt in der Gesellschaft immer mehr zerstört wird. Und genau das ist die Situation, in der wir uns befinden. En fait, cette perte d'identité va entraîner une perte de cohésion sociale et donc entraîne la désorganisation totale. Und der soziale Zusammenhalt, der durch diese Akte passiert, der löst sich ja vollkommen aus. Es ist ein vollkommener Verlust sozialer Strukturen. Lorsqu'on sait que ce sont les femmes qui portent l'économie, lorsque vous les détruisez, vous détruisez également la capacité économique de toute une communauté. Und wenn man sich darüber hinaus klar macht, diese Frauen sind ja verantwortlich für die wirtschaftliche Stabilität in ihren Familien. Wenn man davon ausgeht, dass die Frauen so zerstört werden, zerstört man eben auch die wirtschaftliche Grundlage. Et par peur, la population qui fuit et laisse la terre pour ceux qui commettent ces actes, les bandes armées, quitte et il y a un déplacement massif de la population. Et en fait, vous voyez là que toutes les conséquences sont des conséquences qu'on peut avoir avec les armes classiques. Ici, on les a avec une arme qui ne coûte rien, mais qui est destructrice puisque ça se transmet même sur des générations à venir. Wenn Sie sich klar machen, dass dann die Bevölkerung, die solche Attacken erleiden muss, das Weite sucht, massiv flieht, die Felder verlässt,
dann wird nochmal deutlich, wie sehr die Zerstörung weitergeht und dass der gesamte Zusammenhalt nicht mehr gegeben ist, dass die Menschen ihre Felder nicht mehr bestellen können und es nichts mehr gibt, was sie haben. Das Ganze passiert aufgrund der Waffen, die man hier billig kaufen kann. Und diese Waffen, diese ganz einfachen klassischen Waffen, sind mit dafür verantwortlich, dass das so passiert. Herr Dr. Mukwege, Sie haben schon des Öfteren gesagt und haben das jetzt auch wieder angedeutet. Es gibt ebenso in diesem Prozess, in diesem Skandal der Massenvergewaltigung eine Verantwortung des internationalen Nordens für diese schrecklichen Taten. Worin liegt die Verantwortung? La responsabilité de l'humanité, je dois dire plus globale que le Nord, c'est qu'aujourd'hui on sait que ces viols se commettent pour des intérêts économiques, bassement économiques. Die Zerstörung der Humanität, so muss ich es ja jetzt auch ausdrücken, ist genau der Zusammenhang, in dem das, was wir erleben, passiert, und der geht eben auf die Verantwortlichkeit des Nordens. Et en fait, nous avions fait une étude qui a montré que là où se commettent les viols, c'est surtout là où on trouve également ces bandes armées qui font le commerce des minerais, spécialement le coltan que nous avons tous dans nos téléphones mobiles. Und es gibt ganz klare Untersuchungen, die nahelegen und auch beweisen, dass da, wo diese Attacken passieren, bewaffnete Banden unterwegs sind, die diese hochwertvollen Rohstoffe aus der Erde holen, beispielsweise das Coltan, das es bei uns in Hülle und Fülle gibt. Nous avons tous besoin de ces appareils électroniques. Wir haben ja alle unsere elektronischen Geräte. Mais comme consommateurs, nous pouvons exiger que ces matériels que nous utilisions soient construits par des minerais propres. Et ça, c'est possible. Und wir können alle als Verbraucher mit dafür sorgen, dass da, wo diese Geräte herstellen, beziehungsweise die Rohstoffe für diese Geräte herkommen, dass diese auf eine saubere Art und Weise gewonnen werden, um diese Geräte zu produzieren. Nun haben wir ja in Europa, auch in Nordamerika, ein großes Ziel, nämlich die Welt unabhängig zu machen von den fossilen Energieträgern, um den Klimawandel vielleicht zu stoppen. Gleichzeitig gibt es eine Idee, wie man das machen kann, das ist nämlich genau die Elektromobilität, die noch abhängig ist von den seltenen Erden. Haben wir da nicht einen großen Zielkonflikt? Und können wir dann das Ziel Elektromobilität im Grunde aufgeben? Müssen wir es aufgeben? On ne peut pas arrêter cet objectif d'utiliser en fait l'électromobilité. Ce n'est pas possible puisque nous avons besoin de protéger notre environnement. Nous avons besoin de protéger notre planète. Wir können einfach das Ziel einer sauberen Umwelt nicht einfach so aufgeben. Wir können das Ziel einer Elektromobilität auf lange Sicht nicht aufgeben. Wir sind dazu verpflichtet, unseren Planeten zu schützen. Mais pour avoir le cobalt, on peut l'avoir propre. On n'est pas obligé de l'avoir sur le corps des femmes, ni utiliser les enfants pour extraire ces minéraux. Aber wenn wir Kobalt abbauen, dann kann das doch nicht auf dem Rücken der Frauen oder sogar mit ausbeuterischer Kinderarbeit passieren. Dans notre programme, nous allons dans les mines pour chercher les enfants et les remettre à l'école. Ce qui m'a fait le plus mal, wenn wir versuchen zum Beispiel in die Minen zu gehen und die Kinder aus diesen Arbeitsbedingungen herauszuholen, damit sie wieder zur Schule gehen können.
Et quand je vois que parmi ces enfants, il y a des petits-enfants qui sont exactement comme mes propres petits-enfants, mais qu'on met dans des mines puisqu'ils peuvent entrer beaucoup plus en profondeur comme ils sont petits pour aller chercher la terre, les mines dans le fond, où beaucoup meurent dans ces fonds. Et je considère qu'ils sont comme mes petits-enfants. Pourquoi ils ne peuvent pas aller à l'école comme les autres? Nous avons créé une école pour les accueillir et je peux vous dire qu'ils sont parmi les meilleurs. Et on les paie seulement une banane pour faire ce travail. Wir haben versucht, diese Kinder aus den Grabungslöchern sozusagen herauszuholen. Und Sie müssen sich das vorstellen, diese Kinder sind genauso wie meine Enkel. Das ist dasselbe Alter. Und die werden gezwungen, in diese Grabungslöcher zu gehen und die Sachen da rauszuholen unter größter Gefährdung. Sie sterben dort zuhauf. Und deswegen haben wir versucht, sie dort rauszuholen, ihnen Schulbildung anzubieten und eben sie können sich klar machen, diese Kinder, wenn die in die Schule gehen, dann gehören sie mit zu den Besten. Und das Ganze eigentlich nur für den Preis einer Banane. Je pense qu'il faut des voitures électriques, des voitures propres, donc électriques, mais il faut également des minerais propres qui respectent les droits de l'homme et l'écologie. Wir brauchen natürlich saubere Elektrofahrzeuge, ja. Aber auf der anderen Seite brauchen wir auch saubere, menschenrechtsmäßig saubere Energiegewinnung, damit wir diese Energie auch mit gutem Gewissen verbreiten können. Wir sind hier auf dem Kirchentag. Der Kirchentag hat eine sehr große Tradition einer pazifistischen Gesinnung seit Jahrzehnten. Gleichzeitig gab es in den letzten Jahren immer wieder Eingriffe der internationalen Gemeinschaft, militärische Eingriffe, die gemacht wurden, um Schlimmeres zu verhindern in Staaten, die von Gewalt terrorisiert wurden. Würden Sie etwas dazu sagen? Gibt es eine Verantwortung der internationalen Gemeinschaft, auch militärisch einzugreifen im Kongo, um das Morden und die Gewalt zu beenden? Je crois que ce que nous demandons au Congo, c'est dire la vérité, puisque la vérité libère. Et c'est seulement la vérité qui peut permettre d'avancer vers la justice. Et la justice, ce n'est pas répressive, mais une justice réparatrice. Das Entscheidende ist, dass wir endlich anfangen, die Wahrheit zu sagen. Wahrheit befreit. Und da, wo wir die Wahrheit sagen, wird deutlich, um was es sich handelt und welchen Grund und welche Ursachen hier eigentlich zur Debatte stehen und dass die schuldig sind, auch zur Verantwortung gezogen werden. La justice permet également d'éviter la répétition, puisque ça fait 20 ans, j'ai soigné les femmes, il y en a que j'ai soigné 2 ou 3 fois, et maintenant je suis en train de soigner les enfants qui sont nés issus du viol, à cause tout simplement de l'absence de la justice ou de l'impunité. Die Wahrheit führt ja auch dazu, dass Gerechtigkeit widerfahren kann und dass die Justiz entsprechend arbeiten kann. Ich kann Ihnen nur sagen, ich habe Frauen behandelt 3-mal mit derselben Diagnose. Und jetzt bin ich dabei, die Kinder dieser Frauen zu behandeln. Das muss doch gesagt werden. Et je pense que la justice aide également à pouvoir donc préserver les valeurs morales d'une société. On ne viole pas les femmes devant leurs enfants ou violer les hommes devant leurs enfants et leurs épouses juste pour les traumatiser. Ça, c'est une perte totale de valeurs morales. Und die Justiz muss doch auch dafür sorgen, dass die jeweiligen moralischen Werte aufrechterhalten werden oder wieder aufgerichtet werden. Es ist doch nicht legal, dass Menschen vor den Augen ihrer Kinder oder ihrer Eheleute vergewaltigt werden und die
Frage, wie wir das hinkriegen, dass durch die Wahrheit wieder die Fragen der Moral und auch die moralischen Werte in unserer Gesellschaft Platz gewinnen, die ist doch entscheidend. La justice permet également de garantir le contrat social. Qui est qui dans la société? C'est seulement la justice qui permet de dire à chacun ses droits et ses devoirs. Und Gerechtigkeit sorgt ja auch dafür, dass der Gesellschaftsvertrag, den wir nun mal haben, auch in Kraft bleibt und dass wir die Werte, die wir unter diesem Vertrag leben wollen, auch dann entsprechend leben können. Malheureusement, la justice nationale domestique au Congo est corrompue et la justice internationale est complètement indifférente par rapport à ce qui se passe. Das Problem ist, dass unser Justizsystem vollkommen korrumpiert ist und dass das internationale System, die internationale Justiz, vollkommen gleichgültig ist. Et donc, ce qu'on peut demander à Kishenthag, c'est de pouvoir soutenir qu'il y ait une justice en République démocratique du Congo, comme il y en a eu partout où il y a eu des tueries de masse ou des crimes contre l'humanité de masse. On a besoin de cette justice pour rétablir l'ordre social. Und das, was ich gerne vom Kirchentag erwarten würde, das ist, dass die Frage der internationalen Justiz eine ganz große Rolle spielt, dass wir fordern, die internationale Justiz dort einzusetzen, wo wir sie im Kongo so dringend nötig haben. Das wäre eine Möglichkeit, die der Kirchentag hat, an der Stelle deutlich zu werden. Dr. Mukwege, Sie sind der Sohn eines Baptistenpredigers. Sie haben in Ihrer Autobiografie geschrieben, dass Sie in gewisser Weise sich auch als eine Art Pastor begreifen, obwohl Sie nicht Theologie studiert haben. Welche Rolle spielt Ihr Glaube für Ihre Arbeit? Le fil conducteur de mon travail, c'est ma foi. Ma foi qui me demande de regarder l'autre comme moi-même. Ma foi qui me demande d'avoir l'empathie, mais aussi la compassion que Jésus avait quand il trouvait des gens qui souffrent. Et je pense que c'est le fil conducteur de toutes mes actions, ma foi. Mein Glaube ist so etwas wie der Leitfaden in meinem gesamten Leben und für meine Arbeit. Der Glaube ist es, der mir deutlich macht, dass ich auch jemanden habe, der für mich sorgt und der für die anderen sorgt, dass ich sozusagen das Mitleid auch behalte und dass in dem Ganzen der Glaube sich sozusagen wie ein roter Faden durchzieht, durch die ich entsprechend auch Rückhalt und Stärke habe. Sie haben einmal gesagt, die Arbeit in dem Hospital wäre nicht möglich, wenn wir nicht auch den Glauben hätten und versuchen würden, auch durch den Glauben die auch mental zerstörten Frauen wieder aufzurichten. Und wer das nicht versteht, welche große Rolle der Glauben spielt, der hat das Prinzip dieser Klinik nicht verstanden. Erreichen Sie damit die Frauen mit dieser Idee, mit diesem Konzept? Absolument. Au niveau de l'hôpital, nous avons un concept holistique. Donc, les malades qui viennent pour des problèmes purement physiques, mais lorsqu'on les écoute, c'est très traumatisant pour moi et pour tous les staffs. Wir haben einen ganzheitlichen Ansatz in unserer Klinik. Die Frauen kommen ja zunächst mit ihren ganz körperlichen Verletzungen, aber in dem Augenblick, wo man ihnen zuhört, merkt man, wie schwer sie traumatisiert sind auf der ganzen Linie. Et donc, lorsque nous faisons cette prise en charge, pour nous-mêmes et pour les malades, nous voyons le côté spirituel, le côté psychique. Nous soutenons sur le plan économique pour que les femmes soient autonomes et avoir la capacité de se réinsérer dans une communauté. Et puis, nous avons des activités qui permettent à ce que les femmes puissent aller devant les cours et tribunaux
puisque en fait, lorsque nous soignons les femmes, nous avons très bien compris que la notion de la justice est très importante. Souvent, elles sont accusées à tort. Et le fait d'être reconnues comme victimes est très, très important, surtout lorsque ça se fait par la justice. Das Trauma betrifft uns ja alle, auch wenn wir den Frauen zuhören. Und wenn es jetzt darum geht, den Frauen wieder Begleitung zu geben, dann tun wir das auf der ganzen Ebene. Das ist sowohl geistlich als auch körperlich, als auch psychisch und im Wesentlichen eben auch die Unterstützung in ökonomischer Hinsicht. Das heißt, wir geben den Frauen eine Chance, selbst für ihr Leben wieder verantwortlich zu sein, auch ökonomisch. Und auf die Art und Weise helfen wir auch, dass sie selbstbewusster sind. Und es ist von großer Bedeutung, dass die Frauen, die zum Teil ja noch falsche Anklagen über sich ergehen lassen müssen, dass die sich auch tatsächlich in freier Hinsicht als Opfer begreifen dürfen. Und dass sie das können, ermöglicht ihnen eben auch, frei damit umzugehen und wieder auf eigene Füße zu kommen. Gibt es etwas, was wir hier auf dem Kirchentag tun können? Wir können beten für die Frauen. Aber gibt es andere Dinge, die wir auf dem Kirchentag machen können, um ihnen und den Frauen zu helfen? Je crois que vraiment il y a beaucoup de choses que vous pouvez faire. D'abord, je voulais demander à tous les frères et les sœurs qui sont ici, comme consommateurs, ils ont un rôle important à jouer. Je crois que les entreprises multinationales qui utilisent ces matières premières qui ne respectent ni la vie humaine, ni notre écologie, ces entreprises dépendent de tous les consommateurs ici présents. Wir haben einige Möglichkeiten, hier etwas zu tun. Das eine ist, dass wir als Verbraucher uns stark machen. Wir haben ja die internationalen Unternehmen, die Rohstoffe bei uns herausholen aus der Erde und dabei sich nicht um Menschenrechte kümmern und sich nicht darum kümmern, was damit passiert. Da können die Konsumenten eine ganze Menge auf die Beine stellen, um hier klare Kante zu zeigen. Et je suis sûr que merci. Si tous les consommateurs ici au Kirchentag, plus de 100 000 personnes, s'est mobilisées pour dire désormais nous ne pouvons plus consommer, que ce soit les téléphones ou un véhicule électrique, si on n'a pas la certitude que le matériel dedans n'a pas respecté le corps des femmes, qui n'a pas respecté notre écologie, puisque souvent ils déversent des produits toxiques en désordre, puisque c'est un État sans droit. Je crois que si les consommateurs ici prennent cette décision, les choses peuvent changer, puisque les entreprises ont peur des consommateurs. Und je mehr wir natürlich darauf achten, dass die Art und Weise, wie die Produktion dieser ganzen Geräte geschieht, dass eben die Menschenrechte in diesen ganzen Prozessen geachtet werden, dass es keine Auseinandersetzungen um die Rechte der Frauen mehr geben muss, dass man eben saubere Energie mit den jeweiligen Menschenrechtsstandards verbindet, dann können wir eine ganze Menge hier erreichen als eine große Menge von Verbraucherinnen und Verbrauchern. Deuxième point où vous pouvez être très utile, c'est l'Église. L'Église, c'est une force. L'Église doit jouer son rôle prophétique. Et je pense que l'Église doit faire ressortir la vérité qu'on essaie d'étouffer par les hommes forts. Et je pense que si l'Église fait ressortir la vérité, cette vérité sera encore beaucoup plus écoutée par les dirigeants, puisque l'Église a une force que le monde ne peut pas maîtriser. Und wenn ich jetzt die Kirche direkt anspreche, die Kirche hat eine große Macht. Sie kann dadurch, dass sie die Wahrheit fordert, eine ganze Menge erreichen. Die Kirche hat die Möglichkeit, in der Öffentlichkeit laut zu sagen, worum es hier geht. Und die Wahrheit, die durch die Kirche sozusagen nochmal laut wird, auch gegenüber den Verantwortlichen, wird doch auf ganz andere Weise gehört. Und das ist unsere Chance, hier als Kirche deutlich zu werden. Merci.
Et enfin, l'Allemagne est une des grandes puissances. Peut-être les G7, l'Allemagne est une des grandes puissances du monde. Je suis sûr que s'il y a la base, les consommateurs, les églises font une pression au niveau de l'Allemagne, l'Allemagne est très très influente au niveau de l'Union européenne. Et si l'Union européenne veut que les choses changent, en ce qui concerne l'exploitation illégale, déshumanisante et non écologique des matières premières, l'Union européenne peut faire de grands changements. Donc vous avez le pouvoir dans vos mains. C'est question d'utiliser le pouvoir que vous avez pour sauver les femmes en Republik Demokratik du Kongo. Und wir haben ja auch wir haben im Blick auf die deutsche Politik eine ganz große Verantwortung und die deutsche Politik ist stark. Das muss nochmal deutlich gesagt werden. Die deutsche Politik hat die Möglichkeit und wenn wir als Verbraucher und als Kirchen an der Stelle uns deutlich äußern, dann können wir etwas bewegen. Die Europäische Union hat die Möglichkeit und Deutschland ist sehr stark an dieser Stelle, entsprechend Einfluss zu nehmen. Und wenn wir das auf den Weg bringen, dass wir nicht nur ökologisch, sondern auch im Blick auf Menschenrechte unsere Verantwortung wahrnehmen, dann können wir tatsächlich was erreichen. Ja, merci, Monsieur Mukwege. Die Zeit ist vorbei. Merci beaucoup. Et avec... Je crois qu'il y a... Il y a autre gens qui viennent. Merci beaucoup und vielen Dank und Gottes Segen für Sie. Merci.